For English subtitles, activate the subtitle button, please. Hallo zu einem weiteren Special von Reptil TV. Reptil TV gibt es jetzt seit 3,5 Jahren. Wir haben rund 1,6 Millionen Zugriffe in der Zeit gehabt. Jeden Tag kommen Fragen von euch rein, per E-Mail, per Facebook, per YouTube. Da haben wir uns heute die gängigsten rausgepickt und wir machen heute eine Folge über eure FAQs. Ihr kennt uns aus dem Computer, aber eine gängige Frage ist, wo ist euer Laden, wo seid ihr selber? Wir sind in VS Weikheim. Weikheim ist ein kleiner Ortsteil von Villingen-Schwenningen. Wir sind hier direkt an der A81, Stuttgart Richtung Singen, circa 5 Minuten von uns hier, am Rande des Schwarzwaldes. Hier könnt ihr uns gern besuchen. Wann habt ihr geöffnet? Wir sind zwar jeden Tag da, zum die Tiere versorgen, zum Reptil TV drehen und so weiter, aber wir haben Ladenöffnungszeiten für Publikum, die sind Donnerstag 15 Uhr bis 19:30 Uhr, Freitag 15 Uhr bis 18:30 Uhr und am Samstag von 9 bis 13 Uhr. Ansonsten könnt ihr uns telefonisch erreichen, aber persönlich nur zu den Ladenöffnungszeiten. Was habt ihr denn alles für Tiere? Wir haben Vogelspinnen, Schlangen, Echsen, Schildkröten. Bei den Schlangen sind wir ziemlich stark fokussiert auf die Königspythons, auf die Balls. All unsere Tiere gibt es hier alle 2 Monate in der sogenannten Tierbestandsliste. Die könnt ihr bei uns anfordern, dann kriegt ihr die alle 2 Monate zugeschickt. Häufige Frage, wo kommt denn unser Slogan her, Check My Balls? Check My Balls, wie wir es hier stehen haben. Die Balls sind die Königspythons, auf Englisch Ball Pythons, ja, umgangssprachlich einfach mit Balls abgekürzt. Und wenn wir sagen Check My Balls, dann wollen wir einfach, damit ihr dass ihr unsere Königspythons anschaut, schaut, was wir für tolle Tiere da haben und die bewundert bzw. auch kaufen könnt. Habt ihr auch Zubehör, werden wir oft gefragt. Natürlich haben wir Zubehör, einen ganzen Katalog voll. Den könnt ihr anfordern bei uns, kriegt ihr dann kostenlos zugeschickt innerhalb von Deutschland. Und ihr geht einfach ins Internet, in den Online-Shop, steht hier auch drauf, www.msreptilien.de. Auch da findet ihr unser ganzes Zubehör und könnt es dort bestellen. Warum habt ihr keine Giftschlangen? Ich persönlich will keine verkaufen, wir werden keine verkaufen. Ich denke, für 98% der Terrarianer ist es Blödsinn, sich Giftschlangen zu halten. Und deswegen wollen wir das auch nicht unterstützen. Eine Giftschlange ist sicherlich nichts, was über den Handel so ganz einfach verkauft werden sollte. Da schließt sich die Frage an, ist es verboten, Giftschlangen zu halten? Es gibt keine deutschlandweite Regelung für Giftschlangen bzw. gefährliche Tiere. Jedes Bundesland backt da wegen seine Extrawurst, bzw. sogar jeder Regierungsbezirk backt da seine Extrawurst. Bei uns hier in Baden-Württemberg gibt es keine Einschränkungen. In anderen Bundesländern oder Regierungsbezirken gibt es Einschränkungen. Also generell ist es möglich, aber wie gesagt, meiner Meinung nach ist eine Giftschlange nichts, was in die Hand von einer ganz normalen Privatperson gehört. Wie kann ich bei euch bestellen? Natürlich könnt ihr auf unseren Online-Shop www.ms-reptilien.de oder ihr könnt über reptil.tv einfach dem Link auf den Shop folgen. Im Online-Shop habt ihr die ganz normalen Möglichkeiten, wie man es kennt. Ihr könnt natürlich auch über den Katalog bestellen, da ist ein Bestellschein drin. Oder ihr könnt uns einfach anrufen und könnt zumindest Zubehör telefonisch bestellen. Wenn ihr uns anrufen wollt, 07425 31447. Während der normalen Bürozeiten ist jemand gern für euch da. Wie kann ich die bestellte Ware bei euch bezahlen? Natürlich bieten wir alle üblichen Zahlsysteme an, sei es jetzt PayPal, Nachname, Bankeinzug, Kreditkarte, Sofortüberweisung geht. Als besonderes Plus bieten wir auch eine zinsfreie Finanzierung über die Santander Bank an. Da könnt ihr 12 Monate lang zinsfrei die bestellte Ware abbezahlen. Steht euch alles zur Verfügung. Kann ich mir ein Tier auch schicken lassen und was kostet es? Ja, wir machen auch Tierversand. Wir können deutschlandweit, Österreich, Schweiz, Benelux, Frankreich können wir auch die Tiere zuschicken. Das geht über einen speziellen Tierversand, der ist zertifiziert. Aus ökologischer Sicht denke ich mir, kann es auch recht sinnvoll sein, das Tier schicken zu lassen und nicht
massenweise Sprit in die Atmosphäre zu blasen, sondern sich das Tier zuschicken zu lassen. Das wird am Nachmittag bei uns abgeholt, ist am nächsten Vormittag bei euch. Zuvor sprechen wir mit euch den Termin telefonisch ab, genau, dass ihr wisst, wann das Tier eintrifft. Und dann ist das sicherlich auch eine gute Lösung und ich verspreche euch, das Tier kommt 100% tadellos an. Verschickt ihr die Tiere auch im Winter? Wir verschicken fast das ganze Jahr. Wenn wir jetzt ganz extrem knackig kalte Temperaturen haben, schicken wir nicht. Aber ansonsten kommt es natürlich in der Thermobox mit Taschenwärmer, beziehungsweise auch im Sommer wird es, wenn es extrem heiß ist, in der Styroporbox geschickt, damit es nicht überhitzt. Also ihr könnt euch darauf verlassen, wenn wir die Tiere rausschicken, dann kommen die auch tadellos an. Kann ich euch das Tier zurückschicken, wenn es mir nicht gefällt? Theoretisch könnt ihr natürlich ein Tier zurückgeben, das euch nicht gefällt. Wir gehen natürlich davon aus, ihr habt euch das gut überlegt. Die Bilder von den Tieren sind im Internet. Wie gesagt, ich verspreche euch, ihr habt ein tadellos gesundes Tier. Und deswegen ist es uns eigentlich wichtig, dass die Tiere nicht hin und her geschickt werden, wie man es jetzt beim Zubehör machen kann und sagen, ach nee, will ich jetzt doch nicht, schicke ich wieder zurück. Überlegt es euch gut, wenn ihr was bestellt, wir schicken es euch zu. Ihr sollt natürlich glücklich sein, ihr sollt zufrieden sein. Ganz wichtig, dass man sich vorher Gedanken macht, bevor man sich ein Tier schicken lässt. Verkauft ihr auch Terrarien? Klar, könnt ihr bei uns Terrarien kaufen. Glasterrarien kann man natürlich nicht verschicken, da kommt dann allenfalls noch ein Puzzle bei euch an. Wir können Holzterrarien verschicken, wir können die Kunststofftanks verschicken und wer ein Glasterrarium will oder sich zulegen will, der muss einfach herkommen, das hier abholen. Könnt ihr mir auch helfen, wenn ich Probleme habe? Klares Ja. Also meine Zeit, ich würde mal sagen, 3/4 vom Tag besteht aus fast nichts anderem wie per Internet, per Telefon, per persönlicher Beratung irgendwelche Probleme zu klären und zu helfen. Ja, also da sind wir jederzeit für euch da, da könnt ihr euch auf uns verlassen. Im Internet empfiehlt jeder etwas anderes. Wer hat denn nun recht? Das ist der klassische Fall, oder mit dem müssen wir, glaube ich, in der heutigen Zeit leben. Zu beurteilen, was da drin steht, kann ich dem vertrauen, kann ich dem nicht vertrauen. Beziehungsweise ich muss mir die guten Informationen rausfiltern und die, ich würde fast mal sagen, 95% schlechten, falschen oder aus dem, was weiß ich, an den Haaren herbeigezogenen Informationen, die muss ich halt rausfiltern. Ich muss mir überlegen, wer macht diese Aussage? Kennt man den? Ist er bekannt? Ist vielleicht ein Buchautor, der da wirklich schon Sachen publiziert hat? Ist jemand, der von einer Auslandreise berichtet? Ja, also wenn jetzt mir einfach in unserem Special zum Beispiel in Ghana zeigen mit dem Thermometer, da hat es 32 Grad, dann ist das natürlich eine klare Aussage, der ich vertrauen kann. Schreibt da einer einfach rein, naja, das Tier hält mir bei 27 Grad, ich weiß das, ich habe schon seit Jahren solche Tiere, der kann natürlich auch viel erzählen. Also ihr müsst euren klaren Menschenverstand gebrauchen und euch wirklich überlegen, welchen Aussagen vertraue ich, gibt es irgendwelche Indizien, dass ich dem vertrauen kann, beziehungsweise ihr müsst dem Ganzen ein bisschen kritisch dann gegenüberstehen. Es vergeht nicht ein Tag, an dem ich mindestens 5-mal gefragt werde, wie groß muss das Terrarium für eine Kornader oder für eine Bardagame, für eine Königspython, für eine Boa, was weiß ich was sein. Es gibt ganz klare Haltungsrichtlinien für Mindestanforderungen von der Haltung oder zu der Haltung von Reptilien, ich glaube, so nennt sich es im Fachjargon. Diese Mindestanforderungen findet ihr auf der Webseite www.exotenhaltung.com, da sind die ganz klar beschrieben. Wir haben es in unseren Basic-Folgen auch jedes Mal behandelt, also das ist dann irgendwie immer was 0,7 mal Körperlänge oder irgendwelche Angaben, wie oft mal die Körperlänge. Schaut es speziell nach für euer Tier, für die Länge von eurem Tier, dann habt ihr die ganz genauen Maße, wie sie von unserem deutschen Staat so vorgeschrieben sind. Noch ein kleiner Tipp von mir dazu, so gut wie jedes Reptil, vielleicht mal Bardagamen ausgenommen, aber eigentlich jede Schlange, die meisten Echsen sind am liebsten allein. Nehmt ein Terrarium lieber ein bisschen kleiner, bevor ihr da übermäßig großzügig seid und haltet das Tier einzeln, wie wenn ihr da eine Riesenkiste mit doppelt so lang wie eigentlich vorgeschrieben nehmt und setzt da 5 Tiere rein. Es tut den Tieren nicht gut, wenn da zu viele drin sind. Ja? Haltet das Tier lieber einzeln, lieber ein bisschen kleiner und ihr werdet gesunde Tiere haben. Klassische Frage, wie viel Hitze brauchen die Tiere, beziehungsweise welche Temperatur braucht Tier XY? Müsst ihr natürlich auch in einem Buch nachschauen, da sind die Tages- und Nachttemperaturen angegeben. Ein wichtiger Punkt hierbei ist, ihr könnt nicht nachts einfach alles ausmachen. Es gibt einige Tiere,
Bartagamen als typisches Beispiel oder Kornattern, die können nachts Raumtemperatur haben. Aber die tropischen Tiere, Pythons, Boas, tropische Echsen, die brauchen auch nachts eine Beheizung. Erkundigt euch nach Tag- und Nachttemperaturen und haltet diese Angaben ein. Und das Ganze ist dann natürlich auch die Lufttemperatur, also nicht unterm Wärmestrahler die 30 Grad, sondern in dem Terrarium diese 30, 35, 25 Grad, wie viel auch immer, die soll im Terrarium in der Luft sein. Wie viel Licht brauchen die Tiere? Auch das ist eine typische Frage, die wir schon in unseren Basic-Folgen beantwortet haben. Schaut auch da speziell mal rein. Nochmal generell dazu. Die Echsen, die Schildkröten, die brauchen ein intensives Licht, die brauchen ein UV-Licht, die brauchen eine hohe Lichtintensität. Die Schlangen brauchen eigentlich gar kein Licht. Den Schlangen selber ist es wurscht, ob da eine Lampe drin brennt oder nicht. Die brauchen zwar die Temperatur, aber das Licht selber ist lediglich für uns, damit wir ein schönes Terrarium haben, damit es schön aussieht, damit wir reingucken können. Es gibt billige und teure UV-Lampen. Wie kann das sein? Wirklich der Nap des Jahrhunderts oder der klassische Terrarianer-Nap. Es gibt Lampen, die kosten vielleicht 10 €, da steht drauf mit UV-Anteil. Ich kann prinzipiell auf jede Lampe so einen Satz draufschreiben mit UV-Anteil. So einen minimalen Anteil an UV hat eigentlich jede Lampe, weil einfach im Lichtspektrum auch ein 0, irgendwas Prozent an UV drin ist. Nützt uns gar nichts für das, was wir es wollen. Wenn wir Echsen oder Schildkröten haben, die UV-Licht brauchen, dann brauche ich eine richtige Lampe mit richtig UV-Licht. Ja? Und da ist das UVB ausschlaggebend. Und oft wird es in Prozent angegeben, 3%, 5%, 8%. Also es muss sich irgendwo, sage ich mal, um die 5% UVB bewegen. Alles andere oder so Sprüche wie Sonnenlicht ähnlich oder mit UV-Anteil oder sowas, ist alles Quatsch. Lasst euch da nicht blenden. Wenn ihr eine UV-Lampe braucht, müsst ihr entsprechend Geld ausgeben. Das geht so bei ca. 30 € aufwärts los und dann hat ihr auch richtig UV drin. Machen die Tiere auch Winterschlaf? Wie geht das? Es gibt ein paar wenige Reptilien, würde ich mal sagen, die Winterschlaf oder Winterruhe machen. Da gehören zum Beispiel die europäischen Landschildkröten dazu, die Teus gehören dazu, allgemein die europäischen Reptilien gehören dazu. Die Kornattern bedingt eine leichte Winterruhe. Es ist ein sehr umfassendes Thema. Wir werden sicherlich auch mal eine Folge von Reptil TV drüber drehen. Bis jetzt gibt es noch keine. Mein Tipp dazu, wenn der Herbst kommt und ihr habt ein Tier, wo ihr wisst, es macht Winterruhe, ihr habt in einem Buch oder in der Literatur schon drüber gelesen oder im Internet, fragt nochmal speziell einen Züchter oder einen Halter, wie genau die Winterruhe abläuft. Fragt es auch nicht mitten im Sommer oder gar im Frühjahr, wenn das gar nicht zur Debatte steht, sondern kurz bevor die Winterruhe ansteht, erkundigt euch dann genau und macht die Winterruhe laut Angabe vom Züchter, vom erfahrenen Terrarianer. Wie ist das mit der Häutung der Tiere? Wir wissen alle, Reptilien häuten sich, die wechseln ihr Schuppengleit, sehen anschließend aus wie neu. Ein Hauptgrund, wenn die Häutung nicht gut und nicht fehlerfrei abläuft, ist die Luftfeuchtigkeit im Terrarium. Ja, häutet sich das Tier schlecht, ist meistens zu wenig Luftfeuchtigkeit im Terrarium. Da könnt ihr nachhelfen mit Moos. Wir haben es in der Bodensubstratfolge haben wir es angesprochen, wie man das Moos verwendet, wie man das Bodensubstrat feucht halten kann. Also wenn sich euer Tier schlecht häutet, dann macht euch erstmal Gedanken über die Luftfeuchtigkeit bzw. überlegt euch, ob ihr wirklich ein feuchtes Substrat drin habt. Wie oft häutet sich mein Reptil oder mein Tier? Ist natürlich völlig unterschiedlich. Ein Jungtier häutet sich viel öfters, ein adultes oder altes Tier oder ein großes Tier häutet sich viel seltener. Wirklich als kleiner Tipp, macht euch nicht zu viel Gedanken drum, wann häutet sich's denn, kommt es vielleicht in die Häutung, hat es schon wengle trübe Augen und so weiter, spielt eigentlich gar keine so große Rolle. Wenn ihr das Tier gut haltet, wenn das Klima stimmt, wenn vor allem eben die Feuchtigkeit im Terrarium stimmt, dann häutet sich auch das Tier tadellos. Früher hatte man Angst, während der Häutung zu füttern, hat man mittlerweile auch nicht mehr. Eigentlich ist es völlig wurscht, ob das Tier in die Häutung kommt beim Füttern. Wenn es mitten in der Häutung ist, dann verweigert es von sich aus in der Regel auch das Futter. Also könnt ihr auch nichts falsch machen oder dem Tier nichts Schlechtes tun, wenn ihr es trotz Häutung probiert zu füttern. Wie merke ich, dass mein Tier krank ist? Also bei den Reptilien speziell, das Fressen ist natürlich ein absoluter Indikator. Wenn mein Tier gut frisst, sofort ans Futter geht, habe ich in der Regel auch ein gesundes Tier. Legt mein Tier komische lange Fresspausen ein, muss ich mir überlegen, ist was faul oder ist alles okay.
Natürlich, bestes Beispiel ist der Königspython, der legt von sich aus Fresspausen im Jahr ein, obwohl alles okay ist. Also ich muss nicht gleich Panik kriegen, wenn eine Fresspause ist, aber ich muss überlegen, ist es normal oder kann es krank sein. Noch ein guter Indikator ist das Züngeln beim Tier. Züngelt mein Tier schön aktiv, natürlich jetzt nicht die Schildkröte, aber zumindest die Echse und die Schlange. Züngelt schön, ist die Zunge schön nicht verklebt, schön gespreizt, ist es auch ein Indiz, dass mein Tier gesund ist. Züngelt es nicht oder die Zunge ist verklebt, kann auch was faul sein. Allgemein die Aktivität des Tieres. Liegt es nur faul rum, hat es den Kopf unten, ist natürlich auch schlecht. Ein Reptil sollte während der Aktivitätsphase, also bei einem tagaktiven Tier am Tag, bei den meisten Schlangen als nachtaktives Tier in der Nacht, sollte es schon rumkriechen und seine Umgebung erkunden. Ja. Wenn das nicht der Fall ist und das Tier wirklich nur schlappi da hängt, ist das auch ein Indiz dafür, dass was nicht stimmt. In dem Fall vielleicht als ersten Schritt, wenn ihr die Möglichkeit habt, fragt einen erfahrenen Terrarianer. Wenn der euch nicht weiterhelfen kann oder wenn ihr einen ernsthaften Verdacht habt, müsst ihr mit dem Tier zum Tierarzt. Das kann man dann auch nicht per Internet beantworten oder per Ferndiagnose. Ihr müsst wirklich mit dem Tier dann zum Tierarzt. Meine Schlange will mich beißen, was mache ich falsch? Wir haben es behandelt, Handling von Schlangen, da haben wir gezeigt, wie man die einigermaßen ruhig halten kann oder wie man ruhig auf die Tiere einwirken kann. Wir haben den belächelten Trick gezeigt, vor dem Fernseher sitzen, die Schlange ein wenig rumkriechen lassen. Generell muss man auch sagen, ein Tier, das beißen will oder das ein bisschen ein aggressives Verhalten hat, ist in der Regel auch ein gesundes Tier. Ne? Das sind natürlich keine Schoßtiere, es sind in gewisser Weise wilde Tiere und da ist eine gewisse Aggressivität auch möglich. Und wie gesagt, eher ein Zeichen von Gesundheit als ein Zeichen von Krankheit. Also nicht immer gleich Panik kriegen oder nicht immer gleich nervös werden, sondern das einfach in gewisser Weise vielleicht auch ein bisschen akzeptieren. Darf ich mit meiner Schlange kuscheln? Darf ich die mal rausnehmen? Wie oft darf ich das machen? Der Mensch hat definitiv das Bedürfnis, alles mal anzufassen. Ja, wir haben verschiedene Sinne, wir haben unsere Augen, Ohren und wir haben natürlich auch unsere Hände und die wollen wir gebrauchen. Und wenn wir das Tier sehen, dann interessiert uns das einfach, wie fühlt sich das an. Man will es einfach mal anlangen. Wer sagt, das ist Blödsinn oder das macht man nicht, ich finde es weltfremd, wenn man das so sagt. Ne? Natürlich haben wir das Bedürfnis und ich finde, man kann dem auch nachkommen. Man kann das Tier hantieren, man kann es regelmäßig rausnehmen. Ganz am Anfang, wenn man neu, ich erinnere mich dran, wo ich meine erste Schlange hatte, ich hätte die am liebsten den ganzen Tag spazieren getragen, so hat mich das fasziniert. Jetzt heute nach über 20 Jahren lange ich die natürlich auch nur noch an, wenn irgendwie ein Grund ansteht. Ja? Aber wenn ich das Bedürfnis habe, ich glaube, es spricht nichts dagegen. Wichtig natürlich, das Klima muss stimmen. Ich darf keinen Durchzug im Zimmer haben, dass das Tier krank wird von dem Hantieren. Natürlich ein Tier, das frisch gefressen hat, hantiere ich auch nicht. Oder in der intensivsten Häutungsphase lasse ich es auch in Ruhe. Aber ansonsten aus meiner Sicht und aus meiner Überzeugung spricht nichts dagegen, wenn ich das Tier auch mal anfasse und es auch regelmäßig anfasse. Was soll ich meiner Schlange zu fressen geben und wie oft? Kommt natürlich ganz aufs Tier drauf an. So eine bisschen eine Faustregel bei den Schlangen, einmal die Woche füttern. Stimmt für die meisten Schlangen, es stimmt für Jungtiere im Wachstum von fast allen Arten, es stimmt für adulte Tiere während der Zucht. Also ich glaube, so mit der einmal pro Woche Regel liegt man nicht schlecht. Die alte Leier oder die alte Story nur nicht überfüttern und nicht zu fett füttern, das ist wirklich eine alte Leier. Ein gesundes Reptil frisst wirklich oft oder ein Tier, das züchtet, muss oft fressen, um Fettkörper zu haben. Also haltet euch mal prinzipiell an die einmal pro Woche Regelung. Natürlich erkundigt euch beim Züchter, fragt den Züchterverkäufer, wie oft füttern, aber so wie ich es gerade gesagt habe, macht er nichts falsch. Meine Schlange frisst nicht oder frisst schlecht. Da habe ich jeden Tag sicherlich 5 E-Mails, wo ich das beantworten muss. Prinzipiell muss natürlich alles stimmen. Das Klima muss stimmen, die Schlange muss gesund sein und ein Baby oder Jungtier muss generell auch erstmal gut ans Fressen gehen. Wenn ihr ein Jungtier oder ein Baby kauft, kauft nur ein Tier, was wirklich auch davor schon mehrmals gefressen hat. Kauft es von jemand Seriösem, der euch das versichert und dem ihr das glauben könnt, dass die Schlange schon mindestens 2-3 Mal gefressen habt, damit nicht ihr das Problem habt. Es gibt wirklich bei den Schlangen viele Babys, die schlecht oder die am Anfang ein bisschen schlecht ans Fressen gehen. Und
speziell wenn ihr Anfänger seid, ist das natürlich blöd für euch und ihr solltet so ein Tier nicht haben. Ansonsten, wenn das Tier gesund ist, wenn das Klima stimmt, wenn die Schlange einen guten Eindruck macht, die haben natürlich auch mal keinen Hunger. Speziell der Königspython hat, ich würde sagen, zweimal im Jahr hat der Phasen, da legt er eine Fresspause ein. Das kann 1, 2, gar 3 Monate gehen. Wenn das Tier gesund ist, wenn das Tier nicht dünn ist, macht euch da nicht jeden Tag verrückt damit, dann hat es in dem Moment einfach auch mal keinen Hunger. Meine Schlange hat Milben. Milben sind das klassische Problem bei den Schlangen, haben wir behandelt, haben wir eine spezielle Reptil-TV-Folge drüber gemacht, Behandlung von Milben. Schaut da rein, da wird es genau erklärt. Was ist besser, eine Schlange aus der Natur, also ein Wildfang oder eine Nachzucht bzw. Farmzucht? Ganz klar, kauft euch eine Nachzucht, kauft euch eine Farmzucht, kauft nicht ein Tier, das irgendwo aus der Natur entnommen wurde. Ich würde sagen, in der heutigen Zeit fast nicht mehr nötig. Es gibt von so gut wie allen Terrarien interessanten Schlangen oder terraristik-relevanten Schlangen gibt es mittlerweile Nachzuchten. Also probiert, dass ihr ein gezüchtetes Tier bekommt. Geht nicht einfach irgendwo in den Zoohandel, kauft irgendein billiges Tier für 9,90 €, wo ihr nicht wisst, ob es in der Natur gefangen wurde oder nicht. Ganz klar rate ich von Wildfängen ab, kauft Nachzuchtreptilien. Ist eine Farmzucht so gut wie eine Nachzucht? Aus meiner Sicht definitiv ja. Es ist wirklich egal, kommt das Tier in Afrika auf einer Farm auf die Welt oder schlüpft es hier in Deutschland. Also wir selber züchten im Jahr ein paar tausend Pythons. Wir kriegen natürlich auch Tiere aus Afrika. Ganz ehrlich, aus kaufmännischer Sicht wäre das bestimmt besser, wenn ich sagen würde, jawohl, eine Nachzucht ist viel besser, kauft Nachzuchten, die sind letztendlich teurer. Das wäre rein die kaufmännische Sicht. Wirklich aus meiner ehrlichen Sicht und meine ehrliche Meinung, eine Farmzucht ist so gut wie eine Nachzucht. Und rein logisch gedacht, ob das Ei in Afrika aufgeht oder ob das Ei in Deutschland aufgeht, ist völlig wurscht. Solange das Tier nicht in der Natur gefangen wird, aus der Natur entnommen wird, womöglich dort schon Krankheiten mitbringt, ist eine Farmzucht und eine deutsche Nachzucht definitiv gleich, gibt es keinen Unterschied. Noch eine Frage zum Thema Internet. Ich werde oft gefragt, wieso soll man noch Bücher kaufen? Steht doch alles im Internet drin. Leute, kauft trotzdem weiterhin Bücher. In einem Buch wisst ihr ganz genau, da steckt was dahinter. Der, wo das Buch geschrieben hat, der hat sicherlich jahrelange Erfahrung. Der hat einen Verleger gefunden, der war imstande, ein ganzes Buch zu schreiben. Also hat der was auf dem Kasten. Ihr könnt einem Buch definitiv mehr trauen in dem Moment wie irgendeine Aussage aus dem Internet. Also ich sage jetzt bewusst irgendeine Aussage aus dem Internet. Natürlich gibt es auch im Internet sehr gute Aussagen, aber in einem Buch könnt ihr auf jeden Fall auch trauen und ihr habt in einem Buch ein kompaktes, gutes Wissen und könnt euch super informieren. Eine klassische Frage, was muss ich machen, damit Züchten klappt oder was muss ich machen, um zu züchten? Das A und O von der Zucht ist, das Tier gut füttern. Ich kann alles Mögliche probieren, ich kann die Tiere stimulieren, ich kann Winterruhe machen, ich kann alles Mögliche machen. Wenn die Tiere, beziehungsweise ganz speziell die Weibchen, jetzt super fressen, wenn die keine Fettreserven haben, wenn die nicht richtig dick sind, dann züchten die nicht. Die Natur macht es automatisch so, dass nur ein dickes, gesundes, fettes Tier sich reproduziert. Ja, das ist eine ganz logische Folge. Die Natur sagt, das Futterangebot ist gut, das Tier ist gesund, das Tier hält eine Fastenzeit durch, weil es schön dick ist, also kann es auch züchten. Das ist wirklich meiner Meinung nach 95% des Geheimnisses an der Zucht, ist einfach nur gut zu füttern. Dann kommt als die Insiderfrage an mich, was ist denn die beste Morph zum Züchten? Welche Morph bei den Königspython jetzt meinetwegen speziell lohnt sich zum Züchten? Ich kann es echt nicht sagen. Ich habe meine Prioritäten, ich habe meine Lieblingsmorphen, sei es der Piebald, der Ultramel, Super Stripe Highway, die Geschichten gefallen mir, Yellow Belly, Ivory, das finde ich interessant. Aber jeder hat da ein bisschen seinen Geschmack, also fragt mich nicht, was das Beste ist, ihr müsst da euren eigenen Geschmack entwickeln und es gibt auch wirklich kein Geheimrezept und es ist, ich glaube, ich habe auch nicht den Jahrhundertriecher, dass ich genau sagen kann, dass dieses Tier sich dann auch gut verkauft. Da müsst ihr euch einfach selber euren Geschmack bilden. Kann ich einfach verschiedene Heteromorphen miteinander verpaaren. Die Heteros sind eine tolle Sache, eine teure Morph, einigermaßen günstig zu züchten. Viele, die einsteigen, fragen mich, oh ja, da kaufe ich mir ein Het Albino und dann kaufe ich mir ein Het Pied und dann kaufe ich mir noch ein Het Caramel oder Ultramel und dann kann ich ja Albino, Pied und was weiß ich was züchten.
Das mit den Hets ist eine tolle Möglichkeit. Ihr müsst euch ja bewusst sein, ihr müsst immer Het Albino mit Het Albino, Het Pied mit Het Pied, Het Karamell mit Het Karamell. Ihr könnt nicht einfach kreuz und quer züchten, da kommt nichts dabei raus. Da kommen sogenannte Possible Heteros raus, die euch fast gar nichts bringen. Ja? Hetero ist eine tolle Geschichte, aber nur immer gleiches Gen mit gleichem Gen oder gleiche Morph mit gleichem Morph. Also Het Albino mit Het Albino, Het Pied mit Het Pied. Und als Ergebnis kommt bei Het mit Het dann immer 25% der gewünschten Morph raus. Woher kommen die hohen Preise für manche Tiere? Auch im Reptilienmarkt oder Reptilienhandel ist natürlich Angebot und Nachfrage. Jeder hat gern Pieballs, entsprechend teuer sind die Pieballs. Es gibt Morphen, die einfach nicht so spektakulär sind, die sind entsprechend billiger, beziehungsweise natürlich, wie gesagt, Angebot und Nachfrage. Habe ich ein Riesenangebot, zum Beispiel Pastell, es gibt relativ viele Pastell, ist der Preis sehr billig. Kommt eine neue Morph, wie jetzt zum Beispiel der Highway. Aktuell gibt es, glaube ich, 2 Highway-Zuchten auf der Welt. Dann ist der Highway natürlich noch über 10.000 € oder Dollar wert. Ja? Also so ist immer Angebot und Nachfrage. Und natürlich, wenn jemand irgendwas Tolles, Teures züchtet und er weiß, okay, mir zahlt einer 5.000 € dafür, dann verkauft er das für 5.000, für 1.000, weil er so ein Gutmensch ist. Ne? Das ist eigentlich auch die klare Konsequenz draus. Macht aber, denke ich, auch nichts. Früher oder später wird alles günstiger, wird erschwinglich für jeden. Und so hat man natürlich auch ein wenig Gefüge. Und das ist vielleicht auch ein bisschen das Spannende in der ganzen Sache. Dann bekomme ich regelmäßig Fragen, darf ich in Bayern, in, was weiß ich, in München als Beispiel, oder darf ich in Hamburg, darf ich da und dort die und jene Schlange halten. Also zum Beispiel eine Tigerpyther mit 4 Meter oder eine Boa mit 2 Meter. Im Moment haben wir leider eine total bekloppte Situation in Deutschland bzw. in Europa. Es werden zwar lauter einheitliche Gesetze gemacht, aber was die Haltung von Tieren angeht, tut jeder Regierungsbezirk seine eigenen Brötchen backen. Ja, also es gibt Bezirke, da darf ich keine Boas halten, weil die mit 2 Meter schon als gefährlich gelten. Bei uns hier in Baden-Württemberg bzw. im Bezirk Freiburg, wo wir hier sind, haben wir keine Einschränkungen. Also ihr müsst euch wirklich speziell auf eurer Behörde, in dem Fall die untere Naturschutzbehörde ist es, müsst ihr euch erkundigen. Das Gute an Python regius und auch an Boa constrictor zum Beispiel ist, es gibt keine Meldepflicht mehr in Deutschland. Also man muss die Tiere nicht mehr anmelden. Demzufolge, wenn ich sie nicht anmelden muss, geht es auch keinen was an. Kann ich sie auch halten, muss ich auch niemand fragen. Wie gesagt, bei anderen Arten, Tigerpython, Netzpython, erkundigt euch auf eurer unteren Naturschutzbehörde, ob ihr da Auflagen habt. Wenn ihr Auflagen habt, müsst ihr diese erfüllen. Welche Adresse im Internet empfehlt ihr? Die Seite exotenhaltung.com will ich euch natürlich ganz besonders ans Herz legen. Das ist unsere Webseite. Jeder von uns soll Teil dieser Seite werden. Das ist einfach die Vereinigung der, sage ich einfach mal, der Tierhalter oder der Menschen in Deutschland oder Europa, die Tiere, exotisch will ich mal in Klammer setzen, halten und das befürworten und das für gut finden. Ja. Geht auf die Seite, werdet dort Mitglied, werdet Teil dieser exotenhaltung.com. Dann gibt es verschiedene Foren für Königspython, das fantasticballs.com und das herbculture.com. Das herbculture.com ist mittlerweile nicht nur für Königspython, sondern auch für andere Reptilien ein ganz gutes Forum. In beider dieser Foren bin ich als auch ein bisschen unterwegs, gebe auch ab und zu mal meinen Senf dazu. Also die kann ich euch auch ans Herz legen. Darf ich auch Fragen stellen, wenn mein Tier nicht von euch ist? Generell müsst ihr sehen, es ist schwierig, wenn ihr eine Frage zu einem Tier stellt, das ich gar nicht kenne. Ja, ich kriege öfters eine E-Mail, ja, ich habe jetzt am Wochenende eine Kornatter bekommen, aber die Kornatter hat Häutungsreste drauf oder dies und das und jenes an dem Tier. Ich kenne ja das Tier gar nicht, deswegen kann ich auch übers Internet ganz schwer irgendwelche Fragen dazu beantworten. Also primär ist natürlich sinnvoll, ihr fragt die Person, von der ihr das Tier habt. Und es ist natürlich sinnvoll, wenn das auch eine Person ist, die sich mit den Tieren auskennt. Ja, also entweder der Züchter oder der Händler, der wirklich eine gute Ahnung von den Tieren hat. Dann könnt ihr den auch gezielt Sachen fragen und bekommt bestimmt auch eine gute Auskunft. Wenn ihr ein Tier von uns habt oder aus meiner Zucht ein Tier habt, dann kriegt ihr natürlich von mir
lebenslangen Support für euer Tier. Da kann ich euch wirklich mehr oder weniger das Leben lang dazu was sagen. Ja. Für ein fremdes Tier, wie gesagt, einiges schwieriger. Ich probiere es natürlich. Allerdings ist zweites Problem ist, dass auch die Zeit begrenzt ist. Also mittlerweile durch all die Kanäle, Facebook, YouTube, E-Mail, kriege ich wirklich jeden Tag so viele. Also ohne Übertreibung sind es bestimmt an manchen Tagen über 50 Mails, wo irgendwelche Fragen drinstehen zu irgendwelchen Tieren. Ich muss ehrlich zugeben, bevorzugt beantworte ich natürlich zu den Tieren, die ich kenne, die Fragen. Ja. Ich probiere alle zu beantworten, aber im Moment schaffe ich es gerade noch so. Ich denke, es kommt auch die Zeit, wo ich es gar nicht mehr schaffe, zu allen Tieren eine Antwort zu geben. Also beherzigt, was ich euch gesagt habe, fragt primär denjenigen, von dem ihr das Tier habt. Und eine ganz top aktuelle Frage, wo bleiben denn die T-Shirts? Beziehungsweise warum renne ich hier in diesem alten T-Shirt rum? Also in dem alten, weil es einfach der Anfang der T-Shirts war und ich es immer noch schön finde. Zum anderen als Gedächtnisstütze, dass ich die Frage nicht vergesse. Die neuen T-Shirts sind jetzt da, werden nächste Woche ausgeliefert, beziehungsweise wenn ihr die Folge seht, sind die T-Shirts schon da. Wir haben uns wirklich absolut Mühe gegeben mit den T-Shirts. Ich wollte unbedingt Fairtrade-T-Shirts haben, das war gar nicht so leicht zu finden. Dann sollte das Motiv passen, es sollte auch auf die Größen passen. So gab es einige Verzögerungen, aber jetzt sind die T-Shirts da, ihr könnt die bei uns bestellen und ich hoffe, sie gefallen euch. Der Erik Obrigmann hat den Entwurf gemacht, er hat den Contest gewonnen und hat da wirklich auch eine Spitzenarbeit geleistet. Das war jetzt unsere FAQ-Folge. Noch eine ganz spezielle Frage am Schluss. Gerade junge Terrarianer oder junge Menschen fragen mich, oh, wie kann ich meinen Eltern denn beibringen, dass ich eine Schlange will? Meine Eltern wollen es nicht erlauben. Mein Tipp dazu, nehmt mich als Beispiel. Also ich durfte als junger Mensch keine Schlangen halten. Meine Eltern, beziehungsweise speziell mein Vater, der wollte das nicht. Der hat gesagt, wenn eine Schlange ins Haus kommt, dann zieht er aus. Deswegen durfte ich es nie. Die Konsequenz und die Folge daraus ist, dass ich jetzt, ich weiß nicht, 3.000, 4.000 Schlangen habe mittlerweile. Also wenn eure Eltern euch Probleme machen, dann nehmt mich als schlechtes Beispiel, sagt, wenn ihr mir verbietet, Schlangen zu haben, habe ich irgendwann mal 4.000. Deswegen sollen sie es euch jetzt erlauben. Also dann bleibt uns treu und check my balls. Hallo miteinander zu einer... Ey, scheiße, echt. Bis dahin war es ja nicht schlecht, gell? Sollen wir sagen oder nicht? Eine beliebte Frage ist, das hört sich auch doof an. Kannst geschwind durch. Hallo miteinander zu... Nee. Eine der beliebtesten Fragen ist genauso lang. Das habe ich ja jetzt. Das wann habt ihr geöffnet? Das haben wir. Hallo zu einem... Ja, achso, nee, genau. Und dazu gibt es die Preisliste. Aber egal. Wenn du willst, machst du mal. Nein, will ich nicht. Ja, die kommt jetzt alle 2 Monate. Genau, also machen wir nochmal. Zinsen oder keinerlei Nebenkosten. Machen wir nochmal. Machen wir nochmal, hätte ich jetzt ad hoc auch vorgeschlagen. Das war noch besser, gell? Ist ja egal, das ist doch Düpfle Scheißerei. Subi.